Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Lasst uns wie jede Woche gemeinsam auf die Sunday Preview schauen und auf die Dinge, die wir ab dem Samstag, den 30.08. vorbestellen können. 30.08., krass. Jetzt ist der August auch schon wieder fast rum. Also, diesmal geht's um Kill Team und um das klassischste Kill Team ever. Nämlich, es gibt eine neue Kill Team Box, Kill Team Gruftwelt. Hammer cool, Necrons dabei und Deathwatch. Die Deathwatch, gegründet durch das Ordo Xenos der Inquisition. Die Elite der Elite. Elite Space Marines, die halt wirklich speziell gegen außerirdische Bedrohungen, Tyranniden, Orks, Eldari kämpfen, die eben gegen alles Nichtmenschliche kämpfen. Die Besonderheit hier ist ja auch, dass die Marines temporär von ihrem Orden entsandt werden, um diesen Deathwatch-Dienst abzulegen. Sieht man ja zum Beispiel auch in den ersten Missionen oder in den Tutorial-Missionen von Space Marine 2. Geiles Spiel. Da ist der Titus ja auch in der Deathwatch. Deathwatch dann eben ganz markant die schwarzen Rüstungen, die linke Schulter mit dem Inquisitionssymbol, auf der rechten Schulter das Ordenssymbol des Ursprungsordens. Ich finde es sehr cool, weil die Deathwatch ist ja so dieses klassische Kill-Team-Muster. Spezialisierte Trupps, die eben als Speerspitze gegen Außerirdische in den Kampf ziehen und dann eben ganz spezielle Bewaffnung auch haben. Also bunt durchgemixt in so einem Trupp. Nahkampf, Spezialwaffen, schwere Waffen, alles dabei, um Xenos zu vernichten. Auch die Necrons bekommen richtig geile Modelle. Und vor allem Geländestücke für so eine Necron-Gruftwelt. Geil. Ja, das ist die neue Gruftwelt-Box als Nachfolger der Typhon-Box. Und wenn wir dann schon bei der Typhon-Box sind die einzelnen Fraktionen dann, die in der Typhon-Box drin waren, separat erhältlich. Hier einmal vom Adeptus Mechanicus mit dem Techno-Archäologen und ganz vielen Spezialservitoren, die man so sonst nirgends bekommt. Die Venatoren-Rotte auf Tyrannidenseite auch separat nun erhältlich. Und was mich besonders freut, sind die Geländeteile, die eigentlich so der Hauptgrund waren, warum ich die Typhon-Box damals wollte. War ich dann leider zu langsam und ja gut, es wurden ja auch weltweit nur 10 Boxen produziert und die waren halt super schnell vergriffen. Nee, es waren schon ein paar mehr, es waren 15 Boxen. Aber wie auch immer, das war ehrlich gesagt so der größte Anreiz für mich, warum ich die Typhon-Box wollte, weil ich dieses Tyrannidengelände irgendwie so geil fand. Ja, kann man natürlich auch alles selber bauen und modellieren. Hier hat man halt dann gleich auf einen Schlag hier geiles Tyrannidengelände. So coole Tyranniden-Geländestücke, ja, so kleine Bits and Pieces. Finde ich cool. Aber ich habe irgendwie auch trotzdem Bock, selber mal so ein paar Tyranniden-Geländeteile zu bauen. Hier auch Novizinnen-Trupp der Sororitas. Als separates Kill-Team lässt sich natürlich aber auch für Warhammer 40k verwenden. Gerade mal hier schauen. Hier Monitorum Feldhandbuch 3.1, Adeptus Sororitas, erste Seite. Dann haben wir hier, was sind sie denn? Da Novizien-Trupp der Sororitas. 10 Modelle, 100 Punkte. Im Vergleich zum Codex, da waren es nur 85 Punkte, ja genau. Dieser Trupp ist also etwas teurer geworden. Weiter geht's mit einem ziemlich coolen Kill-Team, finde ich. Hier die Kommandos der Orks. Die kennt man noch aus dem Starter-Set der vorherigen Kill-Team-Edition. Hier eben Kommandos der Orks, die damals gegen das Todeskorps von Krieg gekämpft haben. Auch ziemlich coole Miniaturen. Und als ich die Minis damals gesehen habe, eben in diesem Starter-Set für Kill-Team, da habe ich mir einfach das Starter-Set geholt, weil ich einfach die Orks wollte. Die sind so cool. Gab es auch einen coolen Trailer dazu, ja, Veröffentlichungstrailer. Auch ziemlich gut gemacht. Und ich finde, die Modelle sind einfach Hammer. Sehr viele coole Details bei den Orks. Ist auch mal ein bisschen was anderes. Die haben alle sehr, sehr viel Charakter, diese einzelnen Modelle. Ich finde die richtig cool. Dann Auftragsfertigung klassischer Eldari-Modelle oder Eldar-Modelle. Bei denen war ich jetzt nie so tief wirklich drin, aber die sehen auch nice aus. Ja, so ein paar Sculpts erkennt man dann. Ja, und hier dieses War-Portal, Stargate. Und klassische Emperor's Children. So cool. Auch diese klassischen Lucius und Fabius Bile Modelle. Genial. Die sehen so krank aus, die Noise Marines. Ja, auch hier hat man dann die Chance, nochmal an diese klassischen Minis ranzukommen. Hier, das ist natürlich so die ikonischste Miniatur, finde ich, für die Emperor's Children. Genial, super bemalt. Als Warhammer-Fan, selbst wenn man nichts mit den Emperor's Children zu tun hatte jemals, die Miniatur, die kennt man. Einfach unglaublich krasser Klassiker auch. Das ist so eine Mini, die muss man eigentlich in der Sammlung haben. Die muss in der Vitrine stehen. Saugeil. Die Pose, die E-Gitarre.
der Bemaljob, der so das Look and Feel der Hard-Rock-Bands kombiniert. Genial, genial, geniale Miniatur. Ja, und die kann man sich jetzt auch wieder besorgen, aber herstellen lassen. Dann gibt's Neuigkeiten aus der Black Library. Assassinorum Kingmaker in der Special Edition. Dann Lord of Chaos als Hörbuch. The Legend of Sigmar als E-Book. Final Deployment auch als Hörbuch und E-Book. Und dann gibt's neue Inhalte bei Warhammer Plus. Das war's zur aktuellen Sunday Preview. Das erwartet uns am Samstag, den 30.08. in den Vorbestellungen. Neues Kill-Team-Set. Die Einheiten aus der vorherigen Typhon-Box sind jetzt nun einzeln erhältlich, genauso wie das geile Tyranniden-Terrain. Dann Auftragsfertigungen, alte klassische Eldari-Modelle, klassische Emperor's Children-Modelle, Haufen neues Zeug in der Black Library. Da ist einiges dabei. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal und in diesem Sinne bis zum nächsten Mal.